Thema heute im Morgenmagazin von Radio T, der Christopher Street Day. Seit dieser Tag zum ersten Mal begangen wurde, ist die Emanzipationsbewegung der Schwulen und Lesben vorangekommen. International wird gegenwärtig die Frage der gleichgeschlechtlichen Eheschließung diskutiert. Wir fragten die Chemnitzer, wie die darüber denken. Was halten Sie davon, wenn Frauen Frauen und Männer Männer heiraten? Ja, warum nicht, ne? Ja. Was halten Sie davon, wenn Frauen Frauen und Männer Männer heiraten? Finde ich ungerecht. Frauen müssen Männer heiraten und die Männer müssen Frauen heiraten. Das geht aber, ne? Das geht nicht. Warum geht das jetzt nicht? Ja, das siehst du doch, wegen dieses stimmt ja Ich überhaupt sehe nicht. das, ey, ich mach das zum ersten Mal, so ein Scheiß, ich hab doch keine Ahnung von so einem Ort. Nehme ich die wieder zurück. Ich muss mir auch mal Zeit geben, sowas zu lernen. Ich meine, das ist ja jetzt nicht mein Lieblingshobby, Karten zu spielen. Hat dich niemand gezwungen, hier mitzuspielen. Wir können es auch eigentlich lassen, ich habe eigentlich auch überhaupt keine Lust mehr, Karten zu spielen. Lass uns halt. Ja, lassen wir auch. Keine Lust. Schau dir diesen Tumor an. Der hat richtig Glück gehabt. Wenn ihn seine Alte nicht erstochen hätte, wäre an dem Ding innerlich zugrunde gegangen. Kann ich dir helfen irgendwie? Ich habe ja so seit einer Woche